Komische Geräusche hinter Tür im Lost Place. Wir fanden einen Ort, von dem wir dachten, dass es ein Gangversteck wäre und haben dann das gefunden. Das kann doch nicht wahr sein, aber irgendwie lässt es mich jetzt nicht in Ruhe. Das wird irgendwie zugehalten, aber warum? Hallo? Ich habe halt eben schon versucht rüberzukommen, aber man sieht nichts. Ey, es ist ganz komisch gerade. Welchen Zweck hat das? Was ist Dass man da? nicht reinkommt. Ja, aber was ist da drin? Ich würde ja eher sagen, dass nichts rauskommt. Ja. Weil du kannst es ja einfach rausnehmen und reingehen. Aber von innen kommt die nicht raus. Ich sagte, wir finden hier gleich irgendwie, weiß nicht, ist hier jemand eingesperrt oder so. Ja. Das Ding ist aber eigentlich, wenn man so eine Ahnung hat, soll man ja nachgucken. Ne? Ja. Was ist jetzt das Richtige? Wie handelt man jetzt richtig? Okay, komm, wir gehen nochmal gucken. Habt ihr auch das Gepolter gehört? Das ganze Video gibt's jetzt auf meinem YouTube-Kanal, aber wie hättet ihr gehandelt?